single day. Für viele sind diese Bilder wahrscheinlich ein fester Teil der Kindheit. Der quadratische gelbe Burgerbrater SpongeBob Schwammkopf, der mit seinen Freunden alle möglichen Abenteuer erlebt. Erstmals im Jahr 1999 auf dem Kinderunterhaltungssender Nickelodeon ausgestrahlt, verfügt die Serie bereits über 11 abgeschlossene Staffeln mit über 500 Folgen. Als typische Kindersendung werden in den Folgen auf kindgerechte Art und Weise gute Werte wie Freundschaft, Ehrlichkeit und Hilfsbereitschaft vermittelt. Wie durch ihre Popularität nicht anders zu erwarten, haben sich über die Jahre auch einige Fans daran gemacht, ihre eigenen Geschichten zu der Serie ins Netz zu stellen. Darunter auch der Ersteller der Creepypasta Squidward's Suicide. Da diese Creepypasta jedoch mal so gar nichts mit dem kinderfreundlichen Schwamm zu tun hat, den wir alle kennen, sondern im Gegenteil eher sehr verstörend ist, hier eine Warnung. Diese Geschichte ist nichts für schwache Nerven. Das Thema heute? Die Creepypasta Squidward's Suicide. Werfen wir also zuerst einen Blick auf die Creepypasta selbst. In der Creepypasta Squidward's Suicide, also zu Deutsch Thaddäus Selbstmord, wird uns aus der Ich-Perspektive des Erzählers eine Geschichte erzählt, welche ihm so angeblich tatsächlich passiert ist. Laut ihm hat er in jungen Jahren ein Praktikum bei den Nickelodeon Zeichenstudios gemacht, wo er exklusive Einblicke auf bisher unveröffentlichte Folgen der Serie SpongeBob Schwammkopf bekam. Zusammen mit einigen Mitarbeitern sah er sich wie jeden Tag unfertige Folgen an, bevor diese in den endgültigen Schnitt übergingen. Eine dieser Folgen nahm jedoch plötzlich eine seltsame Wendung. Nach einem relativ normalen Anfang, Thaddäus gab vor einem Publikum ein Klarinettenkonzert und wurde dann ausgebuht, woraufhin er in Tränen ausbrach, kam es zu einer unerwarteten Wendung. Es war ein hasserfülltes Buhen. Der nächste Schnitt zu den Zuschauern offenbarte, dass diese plötzlich über fotorealistische, blutunterlaufene Augen mit roten Pupillen verfügten und hasserfüllt auf den armen Thaddäus starrten. Im Verlauf der Handlung bekam Thaddäus ebenfalls derartige Augen und begann statt Tränen Blut zu weinen. In einem weiteren Schnitt sah man Thaddäus schließlich weinend auf seinem Bett sitzen und ohne Ton musste die versammelte Mannschaft 30 Sekunden lang Thaddäus dabei zusehen, wie dieser bitterlich schluchzte. Während immer näher auf Thaddäus Gesicht gezoomt wurde, war ein Stück für Stück lauter werdendes Schluchzen nun wieder zu hören, zusammen mit einer Soundkulisse, die zu einem Wald bei Nacht gepasst hätte. Einzelne Frames mit Bildern von toten Kindern wurden eingeblendet und schließlich raffte Thaddäus sich auf, um den Zuschauer eine Weile lang stumm in die Augen zu sehen, nur um sich dann eine fotorealistische Shotgun zu nehmen und sich selbst hinzurichten. Es gibt viele Videos auf YouTube, die behaupten, das Original der geschilderten Folge zu sein. Das als Original verlinkte Video unter der Creepypasta ist dieses hier und es beinhaltet 1 Minute 58 Sekunden lang nichts anderes als das. Während meiner Recherche bin ich auch auf kein anderes Video gestoßen, das irgendwie realistischer war, was logisch ist und uns somit zum folgenden Punkt bringt. Natürlich ist auch diese Creepypasta nichts als eine ausgedachte Gruselgeschichte, die wir YouTuber für guten Clickbait benutzen können. Squidward's Suicide ist ein regelrechter Klassiker unter den Creepypastas. Dadurch, dass die Geschehnisse in der Geschichte ausgedacht sind, lässt sich natürlich auch keine originale Squidward's Suicide-Folge im Internet finden, aber es gibt viele coole Fan-Edits. Natürlich habe ich die Creepypasta neben einigen meiner Quellen in der Videobeschreibung verlinkt. Checkt das also sehr gerne selber aus, wenn ihr der englischen Sprache mächtig seid. Und in diesem Sinne hoffe ich, euch hat dieses Video gefallen. Was haltet ihr von der Creepypasta? Eure Meinung in die Kommentare. Wenn dir dieses Video gefallen hat, dann check gerne die Playlist zu diesem Format aus, indem du oben rechts in der Ecke auf das i klickst. Wir sehen uns hoffentlich nächste Woche und stay crazy. Every single day.